Hey, ihr Lieben, und willkommen hier auf meinem Kanal Zocken mit Zodi. Das Mal gibt es Videos mal auf Schweizerdeutsch. Mal schauen, wie das so ankommt. Willkommen bei Anno 1800 oder 1800, wie auch immer ihr das wollt nennen, das ist euch überlassen. Wir machen hier ein freies Spiel, ein neues Spiel. Und zwar ein freies Spiel, um zu schauen, mal, wie weit kommen wir. Mal schauen, wie es ankommt, das Ganze. Und wir machen das so einfach, wie es nur geht. Wir wollen hier keinen Stress haben, wir wollen in Ruhe mal etwas können aufbauen, um zu schauen, wie weit das wir hier kommen und was es hier alles gibt. Weniger Hilfe kennen wir hier schon auch ein bisschen aus. Wir nehmen ein Profil. Was wollen wir nehmen? Was wollen wir nehmen? Was nehmen wir? Was nehmen wir? Der hier? Nein, das ist ein doof. Da kommt mir irgendwie ein bisschen schwul über da. Ja, komm, nehmen wir den. Der passt mir da. Fortsetzen. Ich muss so die Uhr einschalten, das sehe ich ja gar nicht, wie lange. Gut. Also, was wollen wir? Das Zeichen. Mir gefällt hier der Baum. Die Farbe passt mir gerade nicht. Nehmen wir blau. Also, wie wollen wir uns hier nennen? Hä? Machen wir Zodi frei. Das ist mein Name jetzt. Wir machen nicht normal, nicht fortgeschritten, Expert. Wir nehmen Benutzer definiert. Hier drücke ich jetzt einfach mal für etwas gross, gross, normal, reichlich, genau. Ich glaube, es ist schon alles so eingestellt. Wir machen jetzt das wirklich so einfach, wie es nur geht. Wir nehmen die raus, weil die können nerven. Und hier nehmen wir gerade keine Piraten. So, hoch, jawohl, das ist alles gut. Das Flaggschiff. Nein, Handelsflotte, das ist wichtig. Aufgedeckte Karte. Ein. Hä? Ja, die sollen aufgedeckt sein. Keine Bedingungen, das Spiel speichern wir nicht. Und dann starten wir doch mal. So, also, es ist noch morgen früh. Bei mir hier jetzt. Ja, Anno. Anno ist super. Das letzte Anno hat mir gar nicht gepasst. So, jetzt müssen wir mal schauen, was wir hier für Inseln haben. Sieht schön aus, aber zum Bauen nicht wirklich ideal. Schauen wir mal noch die anderen an. Was haben wir da? Da haben wir eine Fläche. Ich glaube, hier wäre fast besser. Härdäpfel, Mais, Hopfen. Ja, da hat es gerade beides. Ne? Gut, müssen wir eh den mal verlagern. Da haben wir auch noch eine. Das ist schönes Wasser, aber zum Bauen eben nicht so ideal. Ich glaube, wir nehmen jetzt gleich mal das. Nein, nein, nein. Da hat es zwar auch Öl. Das Problem ist, ah, da jetzt beides. Ich kann es ja auch von hier kommen. Also, wir nehmen nicht diese Insel. Soviel ich weiss, habe ich hier Stahl dabei. Genau, die nehmen wir. Sorry, aber ich glaube, es ist ein bisschen die Musik. Ja, ich glaube, die kann ich da ein bisschen weniger einstellen. Ich weiss, das kann man auch vorher machen, aber ich habe das jetzt gemacht. Fertig. So, da. Gehen wir hierher mal hier ein bisschen schneller. So. Die können echt alle mitgehen. So, jetzt müssen wir schnell warten. Wir brauchen das gerade. Es sieht nicht schlecht aus. Was wir sicher auch noch gerade können brauchen, sind Bretter. Wir haben noch nicht viel. Also, was habe ich vor? Hier, ich werde das versuchen, hier eine einzige Baufläche irgendwie herzubringen. Irgendwie. Ich weiß schon nicht mehr, wo ich bin. So. Hier etwas Grosses. Ah, da ist der da. Kontor bauen. Jawohl. Also. Es fängt an. Wir fangen an. Wir fangen an. Nein, wir brauchen nicht das Bauernhaus. Lagerhaus. So, jetzt sind wir hier das so zentral wie möglich hierher zu knallen. So. Strössli drumherum. Ich bin so blöd, sorry. Eben, es ist noch morgen. Das brauche ich. Aber jetzt gerne in die Richtung haben. Ne, falsch. Hey. Voilà. Gut, ich hoffe, das ist gut. Ich bin zwar gleich nicht so zufrieden. Wir lösen jetzt so. Mal schauen, was wir daraus machen können. So, dann ziehen wir hier schön gerade Strasse. Ja, gerade bereicht, das ist doch super. So, also. Was wir sicher brauchen, ist gerade Holz. Da mache ich gerade von Anfang an ziemlich viel. Das wird eh noch einmal umgewandelt. Aber die Bretter, die brauchst du einfach am Anfang. Man kann nicht genug haben von denen. Also da mache ich gerade 1, 2, 3, 4. Mache ich gerade 4. Also, so nah es geht. 100%. Da ist es 1:1, also man kann da... Was stört der Anger? Dann das mal hier her. Gerade noch einen. Das hier Platz. Ja. Dann haben wir dort auch noch eins drin. Ist vielleicht ein bisschen suboptimal. Aber für am Anfang längt's. Weil es braucht so viele Bretter. Später reissen ich das wieder ab. Braucht's dann nicht mehr. Sorry, ich bin ein bisschen verkältet. Ich glaube, man hört's. Ja. Das ist alles gut. Häusli, ich brauche jetzt Häusli, natürlich. Ja. Auch Arbeiter. Ich mache jetzt das so. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. So. Jetzt gehen wir doch ein bisschen in Blaupausen-Modus und bauen sozusagen unsere Stadt vor. Ich muss so schnell abholzen. Hey! Weißt du, die ganze Stadt weg. Gut. Da ist ein Fehler. Das wollte ich schön so haben. So, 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 so. Nein, das lassen wir. Wir lassen dort offen. So, hier lassen wir offen. Da tue ich dann andere Sachen rein. So. Ich muss noch schnell die Strasse drumherum tun, dann sehe ich es besser. So, so. Ja, ich weiss, Fisch. Ich muss Fisch machen. Machen wir auch gerade. Sonst hauen sie mir ab. Ja, wenn's mal die Leute gibt. Hallo? Wie braucht's noch einen? Nein. Da muss ich da noch einen rauf tun. So, jetzt kann ich Fisch machen. Ja, ohne Fisch geht das nicht. Warte. So, ist das ein bisschen. Gut. Bauen wir weiter. Das lassen wir und dann tun wir hier. Es Nachher. mangelt an Arbeitskraft. Ja. Nachher machen wir das da. Da. So. Da haben wir dann Kaserne, nicht Kaserne. Beiz. Da haben wir rein. Gibt es jetzt Stammbeiz für die Leute da. Können sie ihr Bierchen trinken. Natürlich wichtig. Das ist wichtig. Nach dem Feierabend ein Bier, das ist wichtig, oder? Das ist doch meine Meinung. Allemal stark. Ah, cool. Hä? Die habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Die Störche habe ich jetzt selber noch nicht gesehen. Gut, wir bauen weiter. Wir bauen einfach hier weiter. Ich glaube, dort nehme ich dann auch noch etwas weg. So. Dort meine Stadt so ein bisschen vorbauen. Ich muss sagen, meine Stadt wäre aber nicht so sehr schön. Aber ich wollte jetzt einfach mal Vollgas geben. Schauen, ob wir zu einer Weltausstellung kommen. Was ist da? Grafikfehler. Das geht raus. Grafikfehler dort. Wie weit dass wir da kommen? Wie weit dass ich da komme überhaupt? Also ich kenne es ja natürlich, ich bin schon ziemlich weit gekommen, aber ja noch nicht. Ich habe noch nicht alle Produktionen gemacht. Die kennen es ja bei Anno, da fällt man immer wieder an. Man macht es immer wieder besser, wenn man wieder etwas sieht. Ah, hätte ich es so können machen, hätte ich es so können machen oder irgendwie so. Genau. Drei Reihen, drei Reihen, drei Reihen, drei Reihen. Das heisst, ich kann da noch einmal eine Reihe machen. Da kommt der Zeug rein, das wichtig ist. Apropos wichtig. Ah, das lassen wir noch. Eine Feuerwehr. Das muss sofort her. Eine Feuerwehr muss sofort her. So. Seht ihr, in der Zwischenzeit wird es mir auch Brettchen wieder füllen, oder? So. Also ich mache es so, jeder macht das natürlich auf seine Art und Weise, wie er das will. Aber ich mache das jetzt so. Es mangelt an Arbeitskraft. Ja, die kommen dann schon. So, ich könnte auch ein bisschen näher her, damit ich vielleicht ein bisschen mehr sehen. So, eure Schlammwege. Im Moment längt das. Jetzt noch hier über eine Reihe und hier unten noch eine Reihe. Oder ja, machen wir es halt einfach mal anfangen so. Zack. Zack. Voilà. So. Wie man es vielleicht auch ein bisschen gehört, von wo komme ich? Von wo von der Schweiz? Solothurn. Also nicht ganz bei Solothurn, in der Nähe von Solothurn. Von Grenchen, wenn man es genau nennen sagen. Oder was auch immer. So, jetzt habe ich es dann. So. Voilà. Zack. Zack. Da ist jetzt halt noch ein bisschen etwas im Weg, aber das kommt ja dann eh weg. So, ich denke, ich mache noch gerade einen zweiten Fisch, weil ja. Was ist los da? Muss ich nicht dort her tun? Also. Die wollen ja natürlich noch ein bisschen Schnaps. Das kommt dann. Oh, jetzt bin ich im Mikro angekommen. Ich hätte das jetzt nicht gerade alles übertönt. Jetzt kann man hier mal anfangen aufsteigen lassen. So. Jetzt kommen wir dann auch gerade schön ins Plus rein. Ah, jetzt müssen die natürlich noch ein bisschen, mich auch ein bisschen kaufen, wenn es einem zu langsam geht. Es gibt auch Quests von denen, das sollte man eigentlich machen. Weil die verkaufen sie einem nämlich auch Schiffli. Siehst du, da ist zum Beispiel eine Es Quest. ist nicht lang her, da hätte ich das selbst erledigt. Ja, dann mache ich Du doch bist das. mutig. Ein Treibgut holen. Schoner steht bereit. Wo muss ich da her? Ja, das holen wir. Da. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Habe ich. Dorf, genau. Siehst du, jetzt weiss ich schon Schnaps, machen wir gleich Schnaps. Da können wir ja Herdöpfel anbauen. Das machen wir noch hier. Ich glaube, wir gehen hier so hingern. Da können wir noch einen Hafen machen. Jetzt zum Abladen ein bisschen schneller. Bauen können wir vielleicht hier hingern. Ich weiß nicht, ob ich die richtige Insel genommen habe. Oder lieber hier hingern bauen und hier gehen. Ja. Da können wir noch Häuser machen auf die Richtung dort. Also, dann machen wir doch hier gerade die Herdöpfel. Ich denke, da können wir gerade ein paar Feldchen machen. Und wir können auch ganz hier hingern. Ja. Das Lagerhaus. Ja, jetzt werde ich wieder in Blaupause. Das können wir jetzt mal rausnehmen. Wir machen das gerade so. Zack. Das ist ja schön jetzt im neuen Anno. Man kann überall bauen. Man muss einfach eine Strasse verbunden haben. So, jetzt machen wir gerade Herdöpfeli. Die machen wir gerade hier. Zack. Machen wir solche Blöcke. Ja. Es braucht nicht so viel am Anfang. Aber ich baue schon ein bisschen vor, weil sonst, ja, sonst muss ich die ganze Zeit immer wieder neu machen. Machen wir mal gerade drei Felder. So. Mit ein bisschen Schnaps. 1, 2, 3. Das Verhältnis ist 1:1. Also drei Felder, drei, ja, von denen, dann ist das gut. So, Schnaps kommen sie auch schon über. Herzlos. Was herzlos? Dreht nicht durch. Was ist mit Fisch? Nehmt doch Fisch. Das ist das Problem. Das ist gar nicht verbunden. Ah nein, lol. Scheiße, sorry, sorry Leute, tut mir leid, jetzt kommen der Fisch über. Es war noch Blaupause. Scheiße gewesen. So, kann man schon eine Feuerwehr machen? Ja, die Feuerwehr ist immer gut. Die grad zu machen. Darum habe ich jetzt hier freigelassen. Es nicht zu gehen. Nur für den Fall, dass Sie selbiges zu hoffen wagten. Was hast du? Ja. Das heisst auch, du hast Quests jetzt, oder was für mich? Da. Da. Also Schiffe. Der glaubt, der verkauft die Schiffe. Ich brauche noch Leute. Hä? Da müssen wir hier noch weiter aufsteigen. So. Brettli werden sehr schnell hergestellt. Sehr gut. Sehr gut. Da haben wir gerade für Lehm. Können wir die auch gerade machen. Ich glaube, ich habe ein bisschen die falsche Insel gewählt. Ja, mal schauen. Vielleicht reisse ich den einmal alles noch einmal ab. Oh, das wäre noch gut gewesen, Mann. Vielleicht mache ich dort die Ausstellung. Keine Ahnung. So weit bin ich eben gar noch nie gekommen. Ich habe noch nie eine Ausstellung gemacht. Also eine Weltausstellung. Die Quest? Weiß, Ja. ich hätte da eine ehrliche Arbeit für Sie. Von der Feuerwehr. Ein Foto. So. Also ich versuche das wirklich ziemlich rasant, ziemlich schnell zu machen. Was ist das? Schadenverlangsamung. Gut. Bist du jetzt schon nicht langsam angekommen? Hä? Ah, der kommt erst noch, lass es geht. Also 1, 2, 3, das ist gut. Eben da kommt dann noch so ein Block her. Und dann haben wir mal nicht schlecht zum Starten. Schau, wie schnell es geht mit den Ist es Brettern. getan? Es ist getan. Schnell und sauber. Beeindruckend. Ja, das Zeug brauche ich alles nicht. Ja. Sind unterwegs. So, da. Mal wieder her, Schiffli. Gut, dann wir weiter aufsteigen. Dann wir weiter aufsteigen. Das ist einfach mal die erste Stufe. So, jetzt können wir auch langsam ins Plus rein. Auf jedem Feld wächst auch ein bisschen Unkraut. Ist gut, die wollen jetzt natürlich noch ein bisschen Kleider. Die wollen jetzt natürlich noch ein bisschen Kleider. Also die Felder, die machen wir anfangs jetzt mal hier. Jetzt ziehe ich da einfach gerade die Strasse hinterher. Und setze gerade das Lagerhaus daher. So. Und nachher nehmen wir die da. Und die sind sehr easy zum Anordnen. 1, 2, 3. Falsch. Siehst du, wenn es zu schnell will. 1, 2, 3. Das ist schön angeordnet. Das ist platzsparend. Weil Platz hat es nicht viel. Platz hat es wirklich nicht so viel. So. Nachher braucht es, jetzt habe ich den Faden schnell verloren, gut, Weberei. Die können wir grad schön hier unten dran machen. Machen wir auch mal 3. Arbeiter hat es ja genug. So. Saubere Sache. Brettli. So mit 4 Stück, das geht wirklich gut. Der ist zwar manchmal ein bisschen überlastet, aber ja, jetzt. Man kann da schon auch. Nein, das geht bei denen nicht. Das geht bei denen nicht. Spielstand gespeichert. Da geht das. Okay. Die Arbeitsmoral rauf. Weißt du, dass da mehr Leute drin sind, aber das geht so nicht. Vergiss es gerade wieder. Gerade wieder vergessen, was ich gesagt habe. Gut, da weiter. Dann mit die noch ein bisschen rauf. Die können wir alle brauchen. Von etwas tut es blöd. Nein, ist eigentlich gut. Ah, Kleider, sie kommen. Oh, ja klar. Nicht allzu viele Änderungen. Es wird zu Haus. Jetzt mache ich das eigentlich so. Ich nehme die Strasse weg. Beiz! Ja, ich hab doch vorhin noch davon geredet. Also. Danke für die Liebenswürdigkeit. Ah ja, da. Ein bisschen manipulieren. Bitte schön. Wenn sie darauf bestehen kann, möchte ich dem nicht widersprechen. Gut, Natürlich gut. wissen Sie, was das Beste ist. Das weiss ich. Ich weiss, was das Beste ist. Es gibt Leute, das Ansehen, es Die Kornkammern sind funktioniert. voll. Schwein gehabt, würde ich sagen. So, wir könnten jetzt eigentlich schon in die nächste. In die nächste Stufe rauf. Aber da warte ich jetzt noch schnell, weil ich will die hier wirklich alle noch so ein bisschen da oben haben. Aber ja, das wäre mal der erste Part gewesen. Wir machen hier weiter. Im nächsten Video geht's mal darum, noch in die nächste Stufe raufzukommen, die nächste Einwohnerstufe zu erreichen. Nachher geht's weiter. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst mir ein Däumchen nach oben, ein bisschen Liebe, es wäre nicht schlecht. Ein paar Kommentare, wie es euch dünkt. Ich werde jetzt weiter, das freie Spiel ist auf Schweizerdeutsch, aber es Oh, ich ich habe noch bin Kampagnen am stets Laufen, wie dort ist eine der auf Biene. Ein Fleck Deutsch. bestellt sich ja nicht von selbst. Ja, genau. Du hast recht. Also, merci fürs Einschalten. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video und bis dann. See ya.